Hallo bei Grand Osmo 7 mit einem neuen Rennen mit dem Porsche 911 Turbo. Hier ganz kurz die Einstellungen und damit geht es dann zur Schwarzfahrtliga Nürburgring. Ihr wisst das ist nicht meine leistungsstärkste Strecke. Ich versuche trotzdem mal relativ gut durchzukommen. Die gute Nordschleife. Ja, sowieso ganz gerne. Ich muss für einen langsamen Kumpel warten. Aber da kann es ja jetzt Gas geben oder was? Wenn ich ganz viel Pech habe, fängt da auch noch an zu regnen. Ich habe etwas in hier. sag mal du penner verzeihung muss jetzt auch noch raus ich habe mich ja richtig gepreselt ne ich habe hier einen Grasform Wie krass dumm ist das hier teilweise? Ist klar, es ist kein Regen. Wie immer, wenn ich natürlich trockener ist und was hab, wenn ich den Regen weiß, wie das hier regnet. Ich schraube es aus. Ich danke dir. Ich zieche die Angst, dass ich mich so verabschied. Ja, ich weiß nicht. Ich weiß nicht, was ich das Michige nicht verabschiedet. Ich weiß nicht, was ich das nicht schλirse. Wenn ich nicht, was ich nicht für mich, was ich einfach war, weil ich nicht verabschiede kann, ich konnte nicht noch nicht verabschieden. Ich habe keine Lüx-Lüx-Lüx-Lüx. Das ist ein Batsch! Massen Sie kommen, Wallagio! Musik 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 Scheint ein bisschen doffen. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020